ETA 3, die schwarze kennt ihr ja schon. Und jetzt ganz neu, Black Earth, mal beachte meine tolle Aussprache. Dann als nächstes, HDE Camo in Earth und HDE Urban, dieser schicke Grauton. Was ist dabei? Klar, eine Anleitung, braucht niemand, kann weg. Dann Laufsockel, die braucht jeder, bleibt da. Eine Tube FAT, wie man es kennt von Planet Eclipse, ein hochwertiges Imbus-Set und O-Ringe bis zum Abwenken. Das Ganze für 599,95 Euro. Gönnt euch!